Hirzisch grät im April. Der April lässt sich jetzt blicken mit scheinstem Sonnenschein. Der Übermut tut ihm gleich zwicken, schickt Wolken hintendrein. Er kann sich nicht entscheiden, was eigentlich er möcht. Tut die Natur bunt kleiden, er macht es gar nicht schlecht. Die Baum und auch die Blumen treibt er zum Wachsen an. Lass die ersten Blitzer kommen, er hat seine Freude daran. Im ganzen Jahresreigen ist er als Vierter dran. Er will drum nicht verschweigen, dass er alles besser kann. Er weiß, er muss sich tummeln, er hat nicht so viel Zeit. Holt die Feigl, die Fresch und die Hummeln, es ist die reinste Freude. In seinem Übereifer ist manches eben zu viel. Ist laut mal, dann a leiser, er ist heute der April. Das Wetter. Wird's regnen? Fragt die Nachbarin und schaut den Himmel gleich in die. Es zwiegt und arbeitet in meine Beine drin. Heute tut mir wieder das Knie so weh. Was ich eh schmieren und einreiben tue, mit Kampfer, Annika und Rosmarin. Mir kommt vier, als war das alles nicht mehr. Es ist bloß ein wenig eine Linderung drin. Mein Onkel, der weiß in der Zöllen, wenn der Wind recht übers Land tut gehen, dass seine falschen Zent nicht halten mögen. Und das ganze Bickzeug tut sein Greireim sein. Und scheint gleich die Sonne vom Firmament, druckt seinen anderen wieder bei sein Herz. Da nimmt der Blutdruck schier kein End und jetzt schreit wieder der Auwe im Schmerz. Es passt kein Wind, es passt kein Regen, die Sonne darf auch nicht allüberall lachen. Was soll's jetzt wirklich für ein Wetter geben, dass jeder Mensch ein zufriedenes Gesicht tat machen? Am besten ist wohl, das Wetter lässt sich nicht beirren. Es folgt in sein Herrgott, wie er es erkennen mag. Der Mensch tat gewiss auch noch das Wetter aus dem Ruder führen. Und unsere Köpfe waren blutig geschlagen, bald jeden Tag.